die gestauten Flüsse. Der See voller Heimweg und Schlieren. Das mittlere Westdeutschland und seine Gehilfen, die gestauten Flüsse. Abblendlicht, rot leuchten die Tiere, die aufgeklebten Vögel schwärzen in beide Richtungen. Die Nase riecht, was sich eingefressen hat. Unter einer dünnen Schicht Rübensaft schlafen die Städte, rosten leise, wie hingesummt, pochen. Die Gärten schäumen vor Vergorenem, Johannisbeeren, Gelee der Wiederkehr und Schnaps des Doppelgängertums. Der Mund voll Fluch und Langeweile. Die Nacht erwartet einen Unfall oder etwas, worüber sie dann sprechen kann. Die Massaker finden auf der Liegewiese statt, wenn niemand schwänzt. Aus dem Gras steigen Gesichter wie Schichtquark. Es gibt Kaffee und Kuchen gegen Verliebtheit. Es kommen Anrufe und gehen. Rot leuchten die Ampeln. Noch 20 Minuten, dann kommt der Bus voller Heimwerk und Zwerge. Ein Riese dreht fröhlich seine Runde, Schuhgröße im 100-Meter-Bereich. Schwimmen im Eis. Wir schwimmen im Eis, frisches Eis, das so weiß ist, dass es schon bläut. Wir köppen, tauchen ein, kühlen ab. Wir gleiten, bis wir ein paar Schläge machen, ein paar Tritte abbekommen. Wir schwimmen wie in einer Glaskugel, wie durch Gelee. Wir sind die Plastikfische, die Oma für echte Fische hält und fragt, ob wir sie schon gefüttert haben. Wir sind die Kinder, die glauben, dass Omas Frage ernst gemeint ist und darüber lachen. Später lacht aber Oma darüber, dass wir das denken. Mit ihrem verjüngten Körper taucht sie selber in das Eis, das wir in die Getränke fallen lassen und in die Eisbeutel, die wir uns an Körperstellen legen, wo es nötig ist, wo es heiß ist und wir schwitzen, wo wir feucht sind und überdrehen. Omas neuer glatter Körper, der schnell mal ein paar Bahnen schwimmt, und den Leuten den Kopf verdreht, wie früher im Vorkriegsfreibad. Und bitte. Mispeln. Unter Mispelbaum liegt ein Geheimnis. Dein abgestreifter Slip, mein abgetrennter Finger. Wenn ich nicht aufpasse, fehlsäge. Du gibst nichts von deiner Schönheit her. Kein Blättchen, kein Gramm.
erst wenn ich Bitte sage. Die Mispel über den Gaumen reibe, nestle, kratz. Bürstig bin, Rost läuft aus dem Wasserhahn, aus dem ich gleich trinke.